wie das heißt um Rejo-Santos ist eigentlich ganz gut vielleicht machst du diesen scheiß Zug reinge raus Scheiße okay jetzt mal wirklich bei Ballo fahren nach rechts und links gucken fuck war das lustig ich hab Hunger und ist zehn Minuten nach der Aufnahme man das fängt ja schon mal gut an scheiße Uff Good afternoon ball of dope pushers Grove Street OGs come to do damage Fuck them Grove Street fool Grove Street going down Ninja these motherfuckers ja ja du Peniskopf helft mir doch mal hey wenn ich wegen dem wenn ich wegen dem Schwanz jetzt wieder sterbe mein Gott da kann ich froh sein dass der andere drückt ähm sind da noch irgendwo welche Schwuchteln ach komm schon in your face ich dachte was ist das dann wie sieht sie aus du siehst dumm aus du siehst dumm aus du siehst dumm aus und hat ne Kiff und hat ne Zigaretand ne ne Zigaret ist ne ne Zigaretzteil du siehst dumm aus du kommst ach jetzt ist nur die Zusammenschläge stöhnt hier rum lol nao soo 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 jetzt geht's bestimmt zurück ne soo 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 ich hab gehoopt soo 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 ich glaube ich muss echt mal wieder neue Sachen bei mir hier reinmachen die ist schon mega alt ich glaube zwei Jahre alt die Playlist auch oh mein Gott damals hatte ich noch einen extrem andersen Musikgeschmack fuuuuck maybe these fools should be up with some real bing yeah growl'e gonna geh'n back on his feet now aber showed er 2018 soo soo ich hab Hunger soo Doch was zum Trinken habe ich ja jetzt sogar da Oh mein Gott, ich meine, dass hier man sieht, was wir da drin stehen haben Ich würde sagen, wir machen einfach mal die X-Mission, warum auch nicht Ich auch Ich will jetzt Chicken Bei mir in der Nähe hat ein Kentucky Fried Chicken aufgemacht und ich hab so Hunger Fuck you Das Leben als Player ist hart Du darfst nicht essen, wenn du willst Oh scheiße Obwohl es könnte vielleicht sogar die... Nee, fuck Falsche Abfahrt Naja Alter! Kauf dir mal gescheite Musik Das ist ein bisschen schick Ich kann jetzt einfach mal Radio aus Jetzt redet ihr nicht mehr oder was? Ups, Entschuldigung Auf geht's! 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 Jetzt muss ich wieder Auto fahren. Weil auch Leute abknallen. Verpiss dich! Drecksack! Oh shit! I got ketchup all over the seat! The business at hand! The business at hand! The business at hand! But these was clean bins! CJ! Stand out of here! Watch this damn road! Chill motherfucker! This ain't a Sunday Pride situation! My soda! It's all in the fucking flow! Well you can suck it up once we're done! Now keep your eyes on the borrowing card! Let's roll! Oh man! Move it CJ! Ich bin grad etwas stiller! Ich weiß! Ich denke über die Situation nach! Leck! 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 Stand out of here CJ! Woah! Boom! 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 Ich hab auch Hunger, Mann! Pfff! Next time you better store blast! I'm gonna blast you myself! Smoke you wide, man! I mean, why? He he he! And that's why you love me, baby! Alter, ich hab so ein scheiß Hunger! Naja, man kann ja nicht alles haben! Naja, man kann ja nicht alles haben! Ich hab das schon mal! Ich hab so einen Schlag!